Moin Moin, willkommen zum letzten Teneriffa-Video. Eigentlich bringen wir nur die Räder weg, aber es geht auch durchs berühmte Teno-Gebirge und auch sonst passiert ein bisschen was auf dem Rad. Also, damit starten wir direkt rein ins Video. Guten Morgen zum letzten Tag auf Teneriffa. Ja, wir fahren heute ins Teno-Gebirge, fahren Masca und ja, jetzt müssen wir erstmal hier direkt hoch. 15 Kilometer, 950 Höhenmeter. Damit ihr auch wisst, wo wir herfahren, gibt es natürlich eine in stundenlanger Handarbeit selbstgefertigte Animation. Wir bringen jetzt die Räder von Los Gigantes zurück nach Puerto de la Cruz. Um dahin zu kommen, geht es erstmal rauf und nach dem Frühstück rein ins Teno-Gebirge. Nachdem wir das überlebt haben, runter an die Küste und über Nebenstraßen mit einigen Höhenmeter weiter bis ans Ziel. Wir sind jetzt 2 Kilometer ungefähr auf dem Anstieg und ja, so früh morgens ist es einfach perfekt, weil also einmal erwarten wir uns jetzt von diesem Anstieg nicht wahnsinnig viel und bergauf bist du halt sehr langsam und wenn dann viel Verkehr ist, der dich überholt, ist das einfach stressig. Aber jetzt, uns hat noch kein Auto überholt. Wir sind hier in Ruhe, ein paar Autos kommen von oben, wie dieses hier. Ja. Und dann pedalieren wir jetzt noch ein bisschen und warten darauf, dass die Dämmerung eintritt. Es ist immer wieder erstaunlich, wie schnell sich dann das Licht ändert, so die Dämmerung einsetzt. Und wir kurbeln fleißig weiter. Habe ich doch mal den Kopf gehoben am Berg und das ist ganz schön hier jetzt. Die Berge tun sich auf, man sieht es auch mal. Noch 7 Kilometer, 405 Höhenmeter. Da ist ein Schiff auf dem Meer, oder? Ja, ne? Ja. Da gegenüber die Insel müsste La Gomera sein, wenn ich mich nicht täusche. Von hier wiegt die ganz schön nah. Das ist der bis hierhin gefahrene Anstieg, also von Puerto Santiago oder Los Gigantes, das meint, glaube ich, mehr oder weniger das gleiche, rauf nach Santiago del Teide. Die Frühstücksbar dort kam nach 860 Höhenmetern genau richtig. Das ist hier der beste schon. Die Räder sind auch noch da und dann geht es jetzt ins Teno-Gebirge. So, willkommen im Teno-Gebirge. Und es wird direkt steil. Kämpfen, alle kämpfen. Ja, da unten ist irgendwie eine Steinbrecheranlage oder so. Auf jeden Fall ist es laut. Ja, schöner steiler schön steiler Einstieg. Ah, das ist flach. Das ist flach. Hier geht es jetzt wieder richtig kurz mal steil den Berg hoch. Ich habe jetzt trotzdem die Armlinge und die Windweste mal angezogen, weil wir ja gerade den Kaffee getrunken haben. Jetzt könnte ich das gerade alles eigentlich wieder ausziehen. Aber da bin ich jetzt irgendwie zu faul. Und ich sehe, da kommt Mario.
Man kann schon erkennen, wie steil und kurvig es in die Schlucht runtergeht. Meine Vorfreude ist riesig und so bremse ich mich jetzt den Berg hinunter. Ich traue mich hier etwas schneller runter als Anne. Der Asphalt ist hier ziemlich gut und neu, aber auch glatt und man hat keinen guten Grip. Deswegen wird es in der folgenden Szene etwas brenzlig. Ich bin zu schnell für die Kurve und habe sie auch nicht gut angefahren und so musste ich etwas mehr bremsen als üblich und dann ist das Hinterrad ins Rutschen gekommen. Aber es ging nochmal gut. Da ist ja Anne D. Ha? Warte immer mal wieder auf mich. Ja. Und tschüss. Ja, ich habe jetzt gerade mal auf Anne gewartet. Fährt hier solche steilen Sachen ungern runter, weil ja die Begrenzung auch so, ja, nicht jetzt unbedingt Sicherheit vermittelt. Und jetzt ist sie nochmal vorgerollt. Ich warte nochmal und dann fahre ich weiter runter, ein bisschen schneller und hole dann wieder auf. Und ja, Hälfte haben wir schon ungefähr so gefühlt, glaube ich. Sehen uns dann gleich wieder unten. Jetzt fahren wir durch das berühmte Dorf Maska. Es sind allerdings nur ein paar einzeln stehende Häuser. Das ist manchmal ganz faszinierend, jetzt hier in der Schlucht. Trotzdem noch Häuser. Voll unwirklich, dass man hier wohnt. Aber ja. Besonders hier zu wohnen, würde ich sagen. Oben Nebel. Ja, hier sind wir jetzt auf 700 Meter knapp. Ja, wir kommen jetzt auch immer weiter in die Wolken und es beginnt jetzt auch leicht zu regnen. Damit das Feeling hier richtig rüberkommt, lassen wir die Musik mal weg. Mir wird hier gerade 16% angezeigt. Keine Regensachen dabei. Kurzer, knackiger Anstieg. Ne? Dunkelrot sehe ich da. Jo. Ups. Ganz schöne Suppe. Lieber rauf als runter. Ich sehe nichts mehr.
Also wir machen heute keinen Abstecher irgendwo rechts und dann wieder den gleichen Weg hoch. Wenn wir Glück haben, ist auf der anderen Seite des Berges trocken. Also Das kann man dann im Moment nicht wirklich glauben. Da. Eins kann ich schon vorwegnehmen, wir sollten kein Glück haben. Guck mal, hier ist wieder ein Mirador. Ein Aussichtspunkt. Heute außer Betrieb. Hier pfeift richtig der Wind um die Ecke. Ist jetzt nochmal ungemütlich. Obwohl ich weggeweht. Vorsicht, das kommt jetzt von der Seite, du musst dagegen halten. Komm weiter. Schnell hier um die Ecke, hier ist es schlimm. Ja, komm, es geht. Guck, und hier ist schon fast der Windstill, ne? Oh Gott. Yippie. Ja, damit ist der höchste Punkt jetzt hier erreicht und wir fahren jetzt runter. Bis hierher war alles okay, aber ab jetzt wird's echt hart für mich. Ich bin klitschnass und auf der Abfahrt wird mir richtig kalt. Ja, ich mache jetzt gerade noch mal einen Stopp und warte auf Anne. Ja, es ist kalt und nass. Aber da vorne sieht schon so aus, als wird es ein bisschen heller, freundlicher. Vielleicht ist da sogar trocken. Naja, aber ich glaube vielleicht nicht. Ja, wir kämpfen uns hier weiter durch und ja, machen einfach weiter. Ich habe mich die Abfahrt echt runtergequält, hatte auf überhaupt nichts mehr Lust und wollte eigentlich alles hinschmeißen und habe auch bei Mario 2, 3 Tränchen verdrückt. Aber ab da ist er die letzten Kilometer langsam mit mir runtergerollt und es ging dann auch irgendwie. Das ist unsere gesamte Strecke durchs Tenno-Gebirge. Erst die kurvige Abfahrt, dann der regnerische und windige Aufstieg und dann die Abfahrt ans Meer war dann nur noch regnerisch und sehr kalt. Wenn ein Supermarkt oder so kommt oder eine Bäckerei, Café, dann machen wir mal eine Pause. Also wir sind jetzt so ziemlich unten erstmal. Es wird wieder wärmer. Wir haben es rausgeschafft. Links American Café. Wir haben es geschafft. Wir sind jetzt hier im Warmen, im Café. Also es war schon nicht ohne. Nie mehr ohne Regenjacke. Genau, nie mehr ohne Irgendwie haben wir jeden Tag das Falsche an oder dabei. Es ist verflixt. Das ist echt so. Fahrt nie ohne Regenjacke. Ja, wir haben uns jetzt hier nochmal ein Frühstück dieser Juno im Bocadillo bestellt und ja. Wir haben heute auch Zeit. Fahrradabgabe ist eigentlich erst zwischen 18 und 20 Uhr. Von daher kein Stress. Wir können ihn aber auch schon vielleicht 1-2 Stunden vorher mal bitten, in den Laden zu kommen. Schauen wir einfach. Ja. Hart erarbeitet, verdient. Ah, lecker, lecker, lecker. Lecker, lecker, lecker. Ja.
Okay, zweiter Anstieg, 8 Kilometer, 470 Meter rauf. Da stellt sich jetzt die Frage, ob wir dann wieder in die Wolken reinfahren und es wieder kalt wird. Aber ja, wir wollen hier die Hauptstraßen vermeiden. Deswegen fahren wir ein bisschen die kleineren Straßen und dann geht es halt höher. Schöne, kleine, ruhige Straße. Passt. Yeah. Ja, da geht's noch rauf. Schon wieder warm. Ja, heute waren wir wirklich mal wieder dem Wetter ausgesetzt und dann muss man sich einfach selbst da rausfahren, runterfahren, da wo es warm ist und dann sieht die Welt schon wieder anders aus. Ich würde mal sagen, da in die Bildmitte, ungefähr da müssen wir jetzt noch hin. Oben entlang der Küste. So, wir sind oben. Und dann geht's jetzt runter. Runter nach Icod de los Vinos. Das ist unsere Strecke von der richtig coolen Bar, den Anstieg rauf und runter bis nach Icod de los Vinos. Und da haben wir dann ein bisschen Stop and Go mit den Autos mitgemacht. Jetzt sagt er einfach, er zieht sich einfach nur um. Und was sehe ich in seiner Hand? Macht er einfach eine Pause. Und Triggers. Wir sind aus dem trubeligen Icod raus und jetzt auf dem letzten Anstieg des Tages. 9,8 Kilometer, 400 Höhenmeter. Wie ist die Lage, Anne? Ja, die Lage ist sehr gut. Vor einer Minute haben wir es noch gesagt, aber jetzt Wolken, Nebel, kalt, Regen. Und da sind noch mal 400 Meter höher. Können noch mal brenzlig werden. Ja, man sieht auch vom Meer fast gar nichts mehr. Die letzten 2 Kilometer. Temperaturtechnisch geht es bergauf. Mal schauen, wie es runter ist. Jo, damit sind wir oben und fahren jetzt runter noch 16 Kilometer bergab
bis Puerto de la Cruz. Neblig ist es, mal schauen. Es war weiterhin sehr neblig, aber es ist immerhin trocken geblieben. Hier rechts ist das Hotel, in dem wir die ersten 3 Tage waren. Hier noch kurz die restliche Strecke in der Animation. Als Ziel hatten wir uns die Playa Jardin ausgesucht, also den Gartenstrand. Hier hat man einen schönen Park angelegt und dahinter befindet sich der schwarze Vulkansandstrand. Jo, komplett schwarzer Sand, ne? Ja. Jetzt habe ich dich gerade auf dem Bild. Dort gab es auch ein Restaurant und wir haben es uns richtig gut gehen lassen. Da im Hintergrund Musik lief, gibt es hier keinen Ton. Ja, damit geht eine krasse Woche auf Teneriffa hier zu Ende. Es war sehr anspruchsvoll, also ich würde sagen, es ist nichts für Anfänger. Ja, also es geht steil nach unten, aber vor allen Dingen auch ganz steil nach oben. Ja, und dann waren wir immer sehr dem Wetter ausgesetzt. Wir hatten eigentlich jeden Tag das Falsche an, haben es aber immer geschafft, uns da rauszufahren. Und dann, was noch? Ja, also es war auch anspruchsvoll. Wir wollten ja eigentlich 4 Rundtouren machen und dann als extra noch die Fahrradrückgabe mit 1600 Höhenmetern. Das haben wir dann eben anders gemacht. Wir haben den 3. Tag ans Ende verlegt und das dann mit der Fahrradabgabe heute kombiniert, weil sonst wäre uns das zu viel geworden. Und ja, es sind hier wenig andere Fahrradfahrer. Das ist auch cool, ne? Also ja. Hier trauen sich nicht die meisten hin. Ja. Super Asphalt, sehr rücksichtsvolle Autofahrer hatten wir bisher, finde ich, so in der Form noch nie. Ja. Richtig gut. Und keine Hunde, wie so viele zumindest. Und landschaftlich, ja, Wahnsinn. Allen voran der Teide. Allein deswegen lohnt es sich schon mal hierher zu kommen und da hochzufahren. Aber auch Anaga-Gebirge oder Teno heute waren cool. Und ja, ich fand es einfach spannend, ne? Weil du wusstest nicht so recht, was auf dich zukommt. Und ja, dann verabschieden wir uns. Wir fahren jetzt gleich noch hier von wir geben jetzt erst noch gleich die Räder ab. Dann fahren wir mit dem Taxi wieder zurück nach hier von Puerto de la Cruz bis nach Los Gigantes. Morgen mit dem Taxi und Flugzeug und so weiter. Das zeigen wir euch nicht, das könnt ihr euch vorstellen, wie das läuft. Und dann sagen wir ciao, bis zum nächsten Video. Ciao. Der Vollkaskoschutz für dein Fahrrad von helden.de. Alles online, jederzeit kündbar und keine Selbstbeteiligung. Und mit dem Code MADO9 sparst du dauerhaft einen Monatsbeitrag pro Jahr.